Okay, Leit, Mission Nummer 8. Und wir müssen in die Kanäle, gell? Das greipe ich gar nicht. Da wird nämlich nimmi irgend zugeh. So, wer schießt denn da? Ach, er da. Käfer! Weg mit dir! Oh, die ist doch nicht. Der dicke Brummer von nebenan. Pass mer uff. Den schieß ich oba. Oh gut, war nix. Oh, du siehst ihn. Du reitest verdammt, gell? Wo darf er denn da hingehen? Und dann haben wir noch. Was? Er da. Ja. Und das Ding da, gell? So, du reißt dich zusammen. Wer schießt? Oh Gott, das ist der mit der Raketen. Schnell weg da. Verstecken. Da kommen se. Na gut, entschärft. Denn immer wenn ich so an der Schuss geh, dann kommen Raketen aus dem Arsch. Oder so. Wo soll denn das sein? Na gut, nehmen wir mit. Das können wir schon brauchen, gell? Wie schaut denn aus mit Nektar, ha? Nix da, ha? Scheiße. Mein Gott. Eine Biene braucht doch was zum Saufen, oder? Ja, wer ist denn das da? Oh, da gesessen. Hätt ich nicht gemeint. Na gut. Wer? Achso, lebst du noch? Ich mein, du bist tot. Jetzt ist er tot. Hallo Nektar, wo ist denn das da hinten? Achso, der Laser, na gut. Da schon her, ein Secret. Gib mir Nektar. So, mal, dreimal gleich. Respekt, den brauch ich gar nimmer. Okay, dann mir sagen, ab in die Kanäle. Kurz mal freiballern. Geht das? Ich hab gesagt, das kommen am Westen. Ja, das ist keine. Ein Ballerkäfer. Hört mir auf, Munition. Nehmen wir mit, gell, wenn schon da liegt. Da schon her, goldener Nektar, brauch ich gar nicht. Hallo Wespen. Was hat's denn das? Oh Gott, was ist denn das da? Moskitos. Um Gottes Willen. Die bringen mich um. Ja, bist du deppert. Hört mir auf. Mein Nektar. Nehmen wir die da. Die Lenkwaffen. Oder? Nehmen wir die da, ha? Pass auf, wenn's kommen. Jawohl. Oh, die stimmt nicht. Hey, Idioten. Oh. Nein. Moment, nehmen wir den noch. Jawohl. Oh, das ist geworfen, die Buben. Wie schaut's mit der Bombe aus, ha? Hilft die auch? Schon, gell? Und wie die hilft. Jetzt hab ich allerdings zwei Wege, gell? Wo geht denn durch? Pass auf, ich schau mal hinten. Punkte, brauch ich die? Eigentlich nicht, gell? Aber gut. Für den Highscore. Käfer, geht weg. Ich such die geilen Wespen. Wo sind die Wespen? Ja, nix da, schön. Oh. Da sin se. Schnell weg da. Also, du Vieh, du bescheißt mich. Durch die Mauer durchgeflogen. Da bin ich durchgekommen. Oh. Bei der muss ich zuschlagen. Mit Ernst. Nein, geh weg. Na gut. So, Rindviech. Auf jeden Fall is der Generator kaputt, gell? Gott sei Dank. Aber das wird nicht der letzte gewesen sein. Der Dämoner. Komm schon her. Punkte. Punkte für den Highscore. Und jetzt fliegen wir in die andere Richtung. Pass auf, Tommy. Komm schon her. Minen. So, jetzt haben wir unten. Na gut. Vorsicht, Minen. Du geh weg, gell? Mine. Okay, wie schaut du aus? Oh, das schaut gut aus. Da fliegen se. Diese Kreaturen. Da is er. Pass auf. Gleich wegrennen, bevor se noch spawnen. Na gut. War auf jeden Fall der zweite. Ich weiß nicht, wie weit sin das? Käfer. Komm. Ich tät mal sagen, da is der dritte, ha? Da is der zugeht. Drinnenverkehr. Ein Mordsverkehr. Nein, geh weg, du blöde Kuh. Jetzt. Wie schaut denn aus? Moment, eine haben wir noch. Das war's. Ja, und weiter? Wie schaut denn aus?